So, wir sind immer noch Captain Seema und Tobias Garde. Ich sage das deshalb so direkt, damit ihr, falls euch der ein oder andere Song gefällt, das alle zu Hause auf Facebook nochmal nachschlagt. Schön bei Facebook einloggen, Captain Seema eingeben. Da ist auch ein Link zu meinem Album. Schön alles anhören und während ihr das anhört, nochmal auf Facebook einloggen, Tobias Garde eingeben und dann seine Songs auch hören, die ihr heute leider nicht hören könnt. Was ich euch noch nicht gesagt habe, ist, dass ich eigentlich Bassist bin. Was ich euch auch noch nicht gesagt habe, ist, dass ich meistens eigentlich auf Deutsch schreibe. Beides werdet ihr im nächsten Song merken. Abgesehen davon, dass ich es jetzt vorweggenommen habe. Ich bin eigentlich kein großer Fan davon, stundenlang über ein Lied zu sprechen, bevor ich es spiele. Aber in dem Fall möchte ich eine Ausnahme machen, weil ich hoffe, dass es hilft, dass ihr mehr mit dem Song anfangen könnt, wenn ihr wisst, wie er entstanden ist. Und zwar habe ich mich zu Hause hingesetzt und über Jack White nachgedacht von den White Stripes. Beziehungsweise, ehrlich gesagt, habe ich mich nicht hingesetzt, sondern ich stand unter der Dusche. Ihr kennt das vielleicht, man steht unter der Dusche, denkt über irgendwas nach, kommt dann von einem Gedanken zum nächsten und wieder zum nächsten. Und ehe man sich versieht, sind 20 Minuten vorbei und es fällt einem ein, ich wollte mich eigentlich duschen. So war das auch da. Ich habe mir Gedanken darüber gemacht, warum die Gitarrenlines von Jack White immer so unfassbar geil sind. Und bin zum Schluss gekommen, dass es daran liegt, einige verstehen das vielleicht, dass es daran liegt, dass der mal so coole Rhythmen hat. Und da diese coolen Rhythmen so die Key-Fähigkeit eines Bassisten eigentlich sind, dachte ich, ich würde gerne Jack White mal auf dem Bass hören. Und wie ich so darüber nachgedacht habe, kam mir wieder ein altes Hirngespinst in den Kopf, dass ich schon seit längerer Zeit mal ein Lied über Jack White und Jack Black machen wollte. Alleine schon, wie ihr es ahnt, weil die Namen sich dafür so schön eignen. Und dann kam ich auf Jack Black und habe über Jack Black nachgedacht und darüber, wie unterschätzt der als Sänger ist, weil man ihn ja hauptsächlich so als Comedian kennt und als Schauspieler, obwohl er eigentlich bei Tenacious D auch singt. Und bei diesen Tenacious D-Auftritten spielt er ab und zu so ein komisches Flöten- oder Trompeten-Spielzeuginstrument, beziehungsweise tut so, als würde er das spielen. Und die Sounds kommen eigentlich aus dem Off. Und dann dachte ich, Jack Black würde auch auf einer Flöte derbe rocken, weil er einfach so abgeht, wenn er das Ding spielt. Na, diese und viele ähnlich sinnfreie Gedanken haben zum folgenden Lied geführt. Und wenn ihr schon immer der Meinung wart, dass D'Artagnan aus der Zeichentrickserie Die Musketiere erstaunliche Ähnlichkeiten mit Snoopy hat, dann könnt ihr mit dem nächsten Lied vielleicht was anfangen, oder zumindest versteht ihr dann vielleicht eine Zeile mehr als alle anderen. Ja, ein letzter Satz noch. Ich möchte diesen Song gerne einer Dame widmen, die heute Abend nicht hier ist, weil sie es vorgezogen hat, mit Quentin Tarantino bei der Django Unchained Premiere in Berlin zu sein. Ja. Verstehe ich nicht. So, ich glaube, das reicht jetzt. Weißt du den Rhythmus noch, Tobi? Ungefähr. Klingt gut, oder? Jack White, der Mutterlos ist. Tobi, der Mutterlos getan. Harpe Kerling, der Mutterlos ist. Und ich wär gerne bei dir. Ich immer haben, was man will. Ja, manchmal bleibt das Leben hart. Und manchmal wird sogar was Gutes draus. Ich warte immer noch auf diesen Tag. Jack White, wer ein guter Bassist. Snoopy, wer ein guter Musketier. Havel Kerkling, wer ein guter Florist. Und ich wär gerne bei dir. Jack Black, wer ein guter Flötist. Kohle wär ein guter Großvezier, Winnie Pooh wär ein guter Optimist. Und ich wär gerne bei dir. Doch man kann nicht immer können, was man will. Ja, manchmal bleibt das Leben fies. Und manche können wenigstens was anderes. Zum Beispiel dies. Jack White ist ein guter Gitarrist. Zu mir ist ein guter Hund, an und für sich. Havel Kerkling ist ein guter Kabarettist.
Na gut, er kann jedenfalls nichts mit ihm, lebt in seinem Heimland. Und ich vermisse dich. Ja, ich vermisse dich. Mein Album sieht ungefähr so aus und ich habe eine limitierte Auflage von 3 Stück heute Abend mit. Also wer schnell genug nachher bei mir ist, kriegt vielleicht eine.